Zentralschweiz und Lanzerheide sind für mich zwei Orte, die mit Bergen und Natur, mit viel Natürlichkeit verbunden sind, die für mich eine riesen Ausstrahlung haben, von Schweizerisch. Es sind einfach wunderschöne Orte. Luzern ist natürlich die schönste Stadt, nicht nur in der Schweiz, sondern auch europäweit und noch viel grösser. Lanzerheide ist ein super Stadion, damit man super Wettkämpfe machen kann. Also für mich bedeutet Zentralschweiz in erster Linie eine Heimat, weil ich hier aufgewachsen bin, dann die Berge, weil ich sehr gerne in die Berge gehe und dann Lanzerheide als optimaler Austragungsort für unsere Wettkämpfe. Wenn ich zu Zentralschweiz und Lanzerheide denke, dann ist das für mich sicher die Seen, die Berge und die schöne Landschaft. Lanzerheide Lanzerheide